Ja, hallihallo und herzlich willkommen zu der nächsten Folge World of Warcraft. Wir sind kurz davor, mit der lieben Andira zu fliegen, mit dem wunderschönen Tier daneben dran. Und ich würde sagen, wir reden nicht lange um den heißen Brei, sondern machen das mal direkt. Aufsitzen und let's go. Okay, was muss ich? Da haben wir. Okay. Muss ich da einfach durch den Ring durchfliegen? Okay, machen wir einen kurzen Ausflug in dem Fall mit Andira. Ein fliegenden Ausflug, let's go! Bis jetzt sind wir, glaube ich, gut dran. Ah, da haben wir eine Prozentzahl, das heisst, wir müssen. Und die steigt, sobald ich einmal durch die Kreisli, blöd gesagt, durchfahren. Fliegen. Fahren, ich wieder. Wir sind da voll am Fliegen und ich bin schon wieder im Fahren. So, das ist in dem Fall schon gewesen. Schade. Schade, schade. Hat mir gerade gefallen, der kleine Sportausflug mit der lieben Adira. Und dafür wollen wir einen neuen Gegenstand jetzt bekommen. Nur, dass wir schnell eine Runde gedreht haben. Why not? Wir beim Aufheben gebunden. Wir würden mega viel kritisch verlieren für Vielseitigkeit. Also ich würde sagen, für mich ist das Schrott, dann können wir das auch. Wir nehmen es trotzdem. Wir nehmen es trotzdem. Das können wir gut verkaufen, das gibt wieder Gold. Trefft euch mit Pelodis und Nemea und entscheidet euch für eine Seite. Hä, für was für eine Seite muss ich mich da runtergehen? Okay. Wir sollten uns mit Pelodis am Fuß des Hügels treffen. Ich gehe davon aus, dass ihr bereit seid, eure Wahl zu treffen. Was für eine Wahl? Hä? WTF, was für eine Wahl? Trefft euch mit Pelodis und Nemea. Optional, sprecht mit Pelodis, sprecht mit Nemea. Ihr werdet gesehen. Ich bin zuversichtlich, dass ihr die Vorteile der Zusammenarbeit mit Palnix erkennt. Warum sollte ich mich für Palnix entscheiden? Disziplin in allen Die Palnix zeigen außergewöhnliches Verständnis. Sie akzeptieren und folgen Befehlen, ohne zu zögern oder sie zu hinterfragen. Meint ihr, ich muss mich jetzt. Ah, das ist ein Palmix und das ist ein Dings. Nur etwas gelegentliche Wartung und Anpassung. Schon habt ihr einen speziell auf euer Bedürfnis ausgerichtet perfekter Partner. Alles klar, ich muss mich jetzt entscheiden zwischen den Tiger, sage ich jetzt mal, und den Phönix da oben. Also dem Fall. Sehe ich das richtig? Wieso muss ich mich dann zwischen denen entscheiden? WTF? Man sollte mich für Larois entscheiden. Eine Bindung mit auch nur einem Larion einzugehen, ist nicht einfach. Sie sind wählerisch, Wesen, edel und dickköpfig. Der Prozess, ihr Vertrauen zu verdienen, ist erfüllend für die Seele. Es gibt kein besseres Gefühl als eine Partnerschaft mit einem Larion, der euch respektiert. Also jetzt muss ich mich eigentlich entscheiden, welche Wesen mir würden eher passen. Entweder diese oder diese hier. Aber ich persönlich muss gerade von Anfang an sagen, ich würde mich gerade für die Larios entscheiden, weil die Tiger sind ja schon herzig und alles gut, aber ich fliege einfach mega gerne. Ich finde sie mega schön, ich fliege mega gerne. Und darum würde ich sagen, wir entscheiden uns für das. Ich wähle die Larions. Sind Sie sicher? Ihr werdet eure Entscheidung für diesen Charakter nicht ändern können. Egal, wir haben uns entschieden. Wir haben uns entschieden. Quiz beenden. So, dann haben wir das, wie es aussieht, erledigt. Schade. Jetzt ist er enttäuscht. Das Ruder wird überglücklich sein, euch aufzunehmen, Schweizer. Kommt bald wieder, um die Bedingung zu vertiefen. Okay, alles klar. Machen wir doch liebend gern. Aber wie es aussieht, haben wir in dem Fall hier alle Quests beendet. Also ich gehe jetzt mal noch schnell da rauf zu ihr, weil sie hat gesagt, wir sollten mal wieder vorbeikommen. Dann gehen wir lieber mal schnell nochmal rauf zu ihr und schauen uns die ganze Geschichte mal an. Ob sie da gerade noch Quests hat, aber es sieht ehrlich gesagt nicht danach aus. Okay. Also wir haben mehrere Möglichkeiten. Entweder wir gehen jetzt noch schnell. Oh gut, wir könnten jetzt wirklich einfach schnell die Quest hier abgeben. Oder wir machen uns weiter Richtung Hauptquest. Weil wir sind ja Level 53 und mit Level 53 kann man noch die Hauptquest weitermachen. Und ich würde sagen, das wäre doch mal ein guter Plan. Die Frage ist einfach, ob wir wieder überhaupt bis da runterkommen. Aber daneben dran hätten wir auch einen Flugplatz. Also eigentlich könnten wir da drauf gehen. Jetzt hoffe ich aber einfach, dass wir da richtig gehen. Ich lasse mal schon die Karten offen. Plus, minus, damit ich einfach mal einen kleinen Überblick habe über das ganze Otter. So. Ich weiss gar nicht, ob wir schon mal nachgeschaut haben, wo wir die Quests abgeben. Ich bin mir jetzt unsicher, ob wir die da abgeben. Es sieht dann nach aus, jawohl. Dann geben wir noch ganz kurz schnell die Quest ab und dann machen wir uns auf Richtung Hauptkapitel. Willkommen. Gesucht. Nachtflügel. Weiter. Umhang. Kritisch Trefferwert und Vielseitigkeit für Tempo und Meisterschaft weniger. Nicht meins, aber danke dir vielmals. Können wir sicher gut verkaufen. Wir haben noch 47 Plätze, also wir müssen das momentan sowieso noch nicht. Nur keine Sorgen darüber machen, dass wir jetzt anfangen müssen ausmisten. Ich würde sagen, wir machen uns auf den Weg Richtung Hauptquest. Let's go! Wir gehen in die lesische Feste. Ab zur Bastion. Also Bastion sind wir ja. Aber es steht Gefahr im Verzug. Wäre die nächste Quest. Die sollten wir jetzt wirklich weitermachen, da wir das gute Level erreicht haben. Level 53. Nice, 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 nice. So, was haben wir denn zu tun eigentlich noch? Wir haben eigentlich wirklich nur noch die Hauptquest. Und schneller leveln, so schnell wie möglich. Also es fehlen ja wirklich nur noch 7 Level, bis wir endlich Level 60 erreicht haben. Dann ist ja eh die Frage, ob wir noch ein bisschen weiterspielen oder nicht, oder was genau passiert. Es wundert mich selber. Es wundert mich selber. Aber ich glaube, wir lassen uns spontan überraschen, wie wir das genau machen wollen. Es sind ja mega viele Leute online. Sechs Kollegen, wow. Ich bin ja richtig begehrt. So, da sind wir schon angekommen. Dann gehen wir mal da rauf zum Adrestes. Den kennen wir ja schon, der Polemarch Adrestes. Ihr Gehen wir dort werdet mal gesehen. Quest annehmen. Sucht Tanikos in Xandrias Wacht auf. Okay. Cassius wird euch einen Larion zuweisen. Geht jetzt. Ja, bin unterwegs. Wir sollen einfach mal Ja, gehen, hat er Polemarch. gemeint gehabt. Und Möge die Archon über uns wachen. der tut uns da. Ich muss zum Tempel des Mutes. Let's go. Dem Weg. Das heisst, wir fliegen gerade nochmal eine kleine Station. Wo hin? Ah, jetzt fliegen wir wieder bis da runter. Ja, okay. Guten Morgen im Fall. Der Verschmähte, der den Schutz zerstört hat. Das war der aus Lysonias Erinnerung. Was, wir sind der Verschmähte? Wir haben ihren Schutz Ihr zerstört. Pakt mit dem Schlund wurde vor ihm geheim gehalten. Ob die anderen Verschmähten auch nichts davon wissen? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Das kann ich jetzt nicht beantworten. Das mit dem Schlund, das ist ja wirklich eine komische Situation. Wir sind ja bis jetzt einmal drinnen gewesen. Was mir auffällt, ist, meine Tiere sind tot. Ich sollte mal wiederbeleben oder rufen. Ich bin mir nämlich unsicher, ob die. Der Schutz wurde wie vereinbart sabotiert. Gut. Unsere Freunde wollen los. Die Kyrianer-Tempel und die Herrschaft der Archon werden fallen. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe eigentlich gemeint, wir haben es langsam durch mit den Untoten, aber selbst im Himmel kommen die. Schön am Vornamen angegriffen. Okay, ja, dann, ich habe eigentlich wirklich gedacht, wir haben jetzt einfach mal Ruhe von denen, aber wie es aussieht, gibt es da einem Totenreich und Tote, okay. Erobere Xandrias Wacht zurück. Annehmen. Ich stehe euch bei. Ihr brecht euren Eid an Xandrias Wacht zurückerobert. Euch wird Gerechtigkeit Ja, und wie? widerfahren. Ich bin ja da. Oh, die Drachenvolk leben sogar noch. Ich töte jetzt einfach da mal ein paar, hä? Also, ich bin da gerade ein bisschen unschlüssig, was ich wirklich machen muss. Aber ich gehe davon aus, dass ich denen einfach muss einfach beistehen, ihnen helfen, die zu töten. Voilà. Dann versuchen wir da mal einen gemütlich nach dem anderen aus dem Weg räumen. Mehr können wir ja wirklich gerade momentan nicht machen. Ich habe kein Ziel. So, dann, nächste. Okay. Das ist aber ein übler Angriff. Das sind ja mega viele Manöckeli. Ui, ui, ui. Ich habe kein Ziel. Ihr und eure Leute werdet die Ersten sein. Sakrileg! Los, stürmt vor und sichert den Tempel! Also, vorstürmen, den Tempel sichern. Let's go, das bringen wir an. Tanikos, Hand des Mutes. Wir haben, wie es aussieht, in dem Fall schon alles wieder zurückerobert. Von mir aus. Tötet Truppen vom Haus der Konstrukte. Annehmen. 0%. Die Augen offen. Unser Feind hat kein Ah, da haben wir auch noch eine Quest für uns. Let's go. Berg den Anima-Konflux, die Ewigkeitspanzer und den archonischen Resonator. Ja, let's go. Ah, da haben wir sogar noch einmal eine Quest. Drei Quests aufs Mal, was ist jetzt los? Ihre Flieger zu beseitigen. Rettet sechs gefangene Kyrianer. Dafür, wenn man noch ein Emblem bekommt, das sieht noch ziemlich schmackhaft aus, aber das schauen wir uns dann. Hallo? Hat mich einfach verängstigt. Geht's denn noch? Meine Klinge So, annehmen. rettet so viele Kyrianer wie möglich. Ja, ich lasse noch mal da machen. Wir kommen da in dem Fall noch Unterstützung über, dass wir nicht so ganz allein müssen unterwegs sind. Ich muss zuerst etwas anvisieren. So, let's go. Wir müssen da sowieso noch ein paar aus dem Weg räumen. Ich habe einen Teil ihrer Anima. Sie wird eure Wunden heilen, wenn ihr euch nähert. So, dann looten wir mal gemütlich. 3% erst. Wir haben 3 von diesen Türen und haben erst 3%. Was ist das da oben eigentlich? Das habe ich vorher schon gesehen gehabt. Ah, das ist ein Schild. Sieht nach einem Schild aus, okay. Das ist ein bisschen mühsam, gerade der Teil, finde ich jetzt als Jäger, weil eben, es greift gerade so viel aufs Mal, also mehrere aufs Mal. Und wenn die mich dann im Fokus nehmen, finde ich das jetzt nicht so ganz toll. Aber wir sollten das sicher irgendwie anbekommen. Let's go, komm. Stirb, wie viel Leben hat denn der? 13'000, lecko mio. Nicht gerade wenig. So, dann nehmen wir mal alles loot und jetzt können wir da mal schnell einen befreien, angreifen. So, aufgestiegener befreit, ein Stück. Anima Conflux, das müssen wir noch einsammeln. Ich gehe davon aus, dass Deus sowieso noch wird angreifen. Dann schauen wir, dass wir den schon wegräumen. So, öffnen. Anima Conflux. Alles in der Bastion mit Energie. Auch die mächtigen Kolosse. Das habe ich nicht wollen, ich wollte eigentlich looten. Deine Ladung zu erhalten. Also das mit diesen Prozent, das geht hure langsam rauf. Das geht wirklich hure langsam rauf. Also ich glaube, wir haben da jetzt wirklich sicher mal ein Zeitchen etwas zu tun. Besonders da 27'000 Leben, hey. Jetzt wären wir da wirklich gerade Babos oder Babos. So viel haben die Champion-Gegner gehabt, die wir letztes Mal besiegt haben. So gut. Aber wenigstens haben wir die Unterstützung eigentlich von dem Engel da. Also ich glaube, ohne den würde das schon vielleicht kritischer werden. Jetzt müssen wir den müssen wir eh aus dem Weg räumen. Ich habe kein Nice. Ziel. Okay, der will auch gerade noch einen auf den Zipfel haben. Dann räumen wir den noch schnell aus dem Weg. Irgendwo da hinten hat es noch ein Kistchen, so wie ich das sehe. Könnten wir ja auch mal schauen, was dort sich da drinnen versteckt. Und wir müssen irgendwie da hindern. Den würde ich gerne befreien. Den würde ich auch gerne befreien. Also ich würde sagen, wir räumen die mal weg. Die greifen uns dann sowieso an. So. Du bist der nächste Nudel. So, das heisst, jetzt müssen wir die zwei noch wegräumen da. Dass wir da wieder ans Gefängnis können. Und irgendwo da drauf sollten wir irgendetwas einsammeln. Ah, das da. Die. Okay. Der Kristall, irgendetwas dieser Art. So, dann haben wir die auch geräumt. Lootet immer noch, das gibt wieder Money. So, dann befreien wir wieder einen. Also wir sind gut dran. Wir sind gut dran. Langsam, aber gut. So, das heisst, den müssen wir sicher mal aus dem Weg räumen, dass der uns dann nicht im Weg kommt, während wir da um den Kristall gehen. Dann wir den noch ein bisschen verwirren mit unserer Glocke, dass er ja nicht kann noch etwas Dummes anstellen kann. So, Drachenfalk haben noch genug heilig. Wir tun ihn jetzt noch mit dem Mal belegen, einfach aus Prinzip. Einfach aus Prinzip. So, komm. Genau. Ja, unmöglich ist es nicht, du hast es jetzt gerade mitbekommen, was passiert ist. Unmöglich ist es eindeutig nicht. So, und das müssen wir einsammeln. Dies ist eins von Mikanikos besten Werken. Okay, 50% haben wir bis jetzt zusammen. 50% haben wir bis jetzt zusammen. Die Kürster lasse ich jetzt mal bleiben. Es bringt das hier auch irgendwie gar nichts. Komme ich aber auch nicht genau so draus, warum das uns jetzt nichts mehr bringt. Also wir stecken da nicht auf. Vielleicht muss ich da wirklich mal noch schnell mit irgendjemandem schwätzen. Dann. So, da haben wir noch einen Gefangenen und das nächste Teil, das wir haben, ist irgendwo da hinten. Okay. Ich gehe davon aus, können wir den Grossen so irgendwie ignorieren und einfach direkt da rüber. Funktioniert das oder wie das aussieht? Dass wir jetzt wirklich auch wieder mit Untoten zu tun haben hier. Unglaublich. Ich hätte jetzt so nicht erwartet, dass wir mit Untoten zu tun bekommen. Ich hätte jetzt alles erwartet, aber Untote? Wir sind ja Untote. Was machen die im Himmelreich? Also da in dem... Ich habe kein Ziel. Ah. Ich hoffe, die sieht mich nicht. Ich muss zuerst etwas anvisieren. So. Ich habe kein Nice. Ziel. Das klappt ja schon mal gut, plus minus. Den müssen wir aus dem Weg räumen, dann können wir nämlich den Engel noch befreien. Dann fehlt uns nämlich nur noch einer und wir müssen sowieso Prozent steigen. Also ich glaube, so wie wir jetzt gerade momentan vorwärts gehen, kommt das schon ziemlich gut. Gehe ich jetzt mal davon aus. Sollen sich einfach die Kleinen nicht noch reinmischen? Ah, klar müssen sich die Kleinen noch reinmischen. Es ist jetzt so klar gewesen, dass die Kleinen sich noch reinmischen müssen. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Ich brauche ein So, Ziel. das sieht doch schon mal gut aus. 85% haben wir schon mal zusammen. Also das geht langsam auch zu neigen, jetzt sind wir schon gut dran. Ne? Da hinten hätten wir noch einen Gefangenen und irgendwo da müssen wir noch etwas einsammeln. Ne? Das ist dann weiter in die Richtung. Jetzt ist die Frage, ob wir dann kommen, wir räumen den Grossen aus dem Weg, dass wir da in Ruhe durchkommen. Sonst wird uns der wahrscheinlich eh nochmal im Weg kommen. Da hinten haben sie gar noch etwas vergessen, Leute! Ich nuddle! Ich absolute Nuddle! So. Der Löli hat einfach schon uhr viel Leben mit 27'000. Also das hätte jetzt auch schon können ein bisschen schmackhafter machen können. Mit ein bisschen weniger Leben, dann wäre ich jetzt zufrieden. Oh, Leute. Irgendwo da ist das in dem Gebäude drinnen. Sieht so aus, jawohl. Da drinnen haben wir das letzte Teil, das wir brauchen. Ewigkeitspanzerung. Nehmen wir doch auf. Jetzt fehlen uns noch ein Aufgestiegenen und 7% Gegner, die wir besiegen müssen. Aber ich gehe davon aus, dass wir mit, also den können wir ja jetzt freilassen, dann haben wir die erledigt. Und ich gehe davon aus, dass wir auf dem Rückweg bis dahin vielleicht die 7% sollten eigentlich noch anbekommen. Gehe ich jetzt einfach mal davon aus. Vergesst. Ich werde dich nie vergessen, glaubt mir das. Wie kann ich nur? Du hast ja keinen eigenen Namen, sondern nur verfallener Gallbrut. Also kann ich dich doch nie vergessen. Hei, hei, hei. So, 7% haben wir jetzt zusammen und jetzt kommen wir dann mit glaube ich gerade Stegen wieder rauf. Richtig zum Platz, wo wir vorher all die Quests angenommen haben. Nice. Looten und Feierabend. Quest beenden. So, aber ich brauche dich noch. Du musst bei mir bleiben jetzt. Geh nicht einfach abhauen. Du kannst mich noch unterstützen, bis wir da oben sind. Ihr sprecht mit der Hand. So. Wer hat sich das jetzt Schild gemacht? Eben ja. Das wollte ich gerade sagen. Hey, hey. So, jetzt kommen wir gerade mal die Stege wieder auf. Dann können wir schnell die Quest abgeben und dann können wir mal schauen, was da weiterhin läuft. So, Quest beenden und dann gehen wir da hinten mal Quest beenden und dann schauen wir mal an. Dann schauen wir mal nach, was mit dem Angriff da passiert, ob wir ihn gut abgewehrt haben oder nicht, oder was auch immer. So, weiter, Quest beenden und dann haben wir neu. Entzieht nekrotische Extraktoren Anima, um den Anima-Konflux aufzuladen. Benutzt den archonischen Resonator, um 12 Soldatenleichen des Hauses der Rituale zu zerreißen. Ach, Jägerli? Was muss ich da zerreißen? Ich werde nur den Koloss bewegen. Also von dem... Also dem seine Leichen muss ich zerreißen, sehe ich das richtig? Also ich töte jetzt einmal. Töte jetzt einfach einmal und dann können wir das mal schnell anschauen. Damit sie sich nicht erneut gegen uns erheben. Okay, das funktioniert schon mal gut. Ich versuche mich da jetzt am Rand mal durchschleichen, ein bisschen. So, da greift er gerade nochmal so eine Nudeln an. Hey! Komm, wieso? Da hat einfach zu viele Gegner aufs Mal. Ich bin eher einer, der gerne sehr schön einzeln einen nach dem anderen macht. So, Anima laden wir nicht auf, indem wir Gegner töten. He? Das sieht ganz nach aus, 0 von 60. Ich glaube nicht, dass es da mehr geht. So. Da haben wir nichts zu looten, aber jetzt setze ich mal da ein, jetzt hoffe ich, das klappt irgendwie. Oh, jetzt muss ich das wirklich immer so neben der Leiche einsetzen. Okay. Okay. Das ist für Anima. Anima-Flux aufladen. Jawohl, das ist für die Anima. Das heisst, wir müssen in dem Fall so Teile unseren Anima aufladen. Okay. Wir haben recht viele Drachen da. Ui, ui. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Entziehen. 10. Das heisst, wir müssen etwa 6 Stück von denen finden. Okay. Der zählt auch als Anima-Dings. Okay, dann töten wir die zwei in dem Fall. Da vorne durch wollte ich nicht, da hat es mir zu viele Gegner. Dort wollte ich nicht durch. Hat mir einfach zu viel. Hat man zu viel Lölis auf einem Haufen. Ich habe einen Teil ihrer Anima. Sie wird eure Wunden heilen, wenn ihr euch nähert. So, noch, der da noch. Das ist gerade gut, sie sind jetzt alle auf einem Haufen gestanden. Jetzt, wenn das funktionieren kann ich jetzt das einsetzen und gerade beide aufs Mal einsammeln. Jawohl. Nice, dann setzen wir das noch ein. So, nochmal 10 Anima mehr aufgeladen. Davor nehmen wir nochmal so einen Stein, wo wir können Anima holen. So, entziehen. Nein. Das da machen und jetzt ist die Frage. Jetzt sind wir da am hinteren Teil. Da oben hat es nochmal so einen Stein. Da hinten hat es nochmal so einen. Wir brauchen jetzt sicher noch 3 Stück. Das heißt 1, 2, 3. Okay, dann kämpfen wir uns jetzt genau die 3 Teile frei. Dann sollten wir nämlich auf dem besten Weg dazu sein. So, dann sollten wir die 12 sollten wir sicher auch voll bekommen, ohne Problem da. Dass wir ihre Leichen zerreißen, in der Luft zerfetzen. So, zerreißen wir ihre Leichen. Let's go. Okay, noch 2 Stück von denen fehlen. Jetzt haben wir wenigstens da schon mal das Anima noch zusammen. Dann da unten noch irgendwie. Das ist zu weit entfernt. Komm mal. Hä, ich habe wieder nicht drauf geachtet, ich Löli. Ich habe wieder nicht drauf geachtet, meine halben Drachenfalken. Oh nein. Wieso? Wieso immer das Gleiche? Oh Mann. Ich muss einfach lernen, dass sie auch nicht unsterblich sind, die Lölis. Oder? Ah, dann greifst du die an. So, das sind aber coole Haustiere. 2 Füchse, wunderschöne auch. Ich brauche ein Ziel. Soldat! Feld! Ich muss zuerst etwas anvisieren. Nice. Dann haben wir das schon freigekämpft. Wir haben die 12 zusammen. Also wir sind gut dran. Wir sind wirklich gut dran. Sterbliche. Unsere Streitkräfte haben Nice. sich am zerschlagenen Übergang versammelt. Wir sehen uns dort. Okay, dann versuchen wir uns jetzt mal durchschleichen. Dass wir da nicht gerade ins Visier kommen von allen. Also wir haben die 60 gar nicht mal zusammen, wir haben die Türen und die warten jetzt irgendwo da vorne. Und wir sind da wieder am Ende vom Ende. Jawohl. So, dann da vorne wieder die Stege drauf, dann sind sie in dem Fall da oben drinnen. He? So da hinter unserem Namen gerade. So. Eigentlich könnten wir reiten. Das ist eine gute Idee. Da könnten wir auch ein bisschen vorwärts. Sola? Macht euch kampfbereit. Hä, wo sind wir? Muss ich da rein? Nein, da unten. Oh mein. Oh Mensch. Ich wieder. Oh, einmal da drum rum. Schauen, was wir. Oh, ich bin Baum rein. Eure Oh. Streitkräfte sind bereits geschlagen. Ihr habt verloren. Nice. Quest beenden und. Ich habe nochmal eine Quest. Da oben, genau. Ihr sprecht mit dem Quest beenden. Koloss muss fertig aufladen. Verschafft mir mit der Hand. Haltet am Ort und den Ernter so lange auf, bis der Kolossus vollständig aufgeladen ist. Dafür. Wow! Da wird mir ja. Da wird mir gerade warm, ey. 23 Rüstung, 15 Beweglichkeit, 29 Ausdauer, 3 kritisch und 19 Tempo. Lecco mio, das nehmen wir natürlich ab. Ich bin bereit, let's go, das schaffen wir. Sie werden wie alle anderen sterben. Das Teil, das macht man jetzt schon. Nein! Ihr seid von meiner Armee umzingelt. So, die Drachenfalken können wir schon aufheilen. Das sollten wir eigentlich gut hinbekommen. Ich gehe da schön an den Rand raus und auf die Seite, da muss ich mir auch nicht zu viel Gedanken machen. So. Jetzt hilft er nicht wieder mit. Ja, jetzt habe ich gerade gedacht, der Löli. Nein, er hilft nicht. Ich kann nur schauen, so, wir haben es fertig. Ich habe keinen Bock. Ist das alles? Ich hatte mehr erwartet. Und ich verstecke mich lieber noch ein bisschen da oben. Unendlich! Stück für Stück werdet ihr fallen. Sie sind unendlich. Stück für Stück werden wir fallen. Da hast du aber einen grossen Vorsatz genommen für das Jahr, du. Da hat er sich aber wirklich einen groben Vorsatz genommen fürs nächste Jahr. Er ist fast bei voller Energie. Nur noch etwas länger. Also gehe ich davon aus, also jetzt ist er fast fertig. Ich gehe davon aus, dass wir jetzt noch eine Welle haben. Und dann könnte eine Belohnung vertragen. Jetzt sind wir da, 33'000 Leben. Easy. Wir lassen ihn zuerst ihn angreifen, oder? Ich bin außer Reichweite. Ja, meine Drachenvolk haben gedacht, ich mache einen auf Rambo und gehe einfach direkt mal rein. Egal. Egal. Nice, und down. Die kirschen wir sogar noch. Einfach aus Prinzip aus, jetzt ziehen wir jetzt die Fälle über die Tore. Erfüllt euer Schicksal. Der Koloss ist bereit. Kommt, kommt. Okay, ich muss da wieder. Wenn bereit. Feuer! Ja, moin. Jetzt aber, Fiesta. Haben wir gerade alle auf einen Schlag runtergeholt? Ja, nein. Absolut Fiesta. Okay, er ist richtig Paragon unterwegs. Gehen wir hinein an, töten wir ihn. Quest beenden! Stellt euch gemeinsam mit Tonikos Amart dem Ernter entgegen. Ich bin bereit. Kann ich gerade noch schnell meine das anziehen? Jawohl. Wieso heben die mich immer da einfach da? Wie jedes Mal heben die mich so. Hure gemein. Ah, das mal am Arm, wenn ich. Müssen wir ihr helfen? Ihr könnt nicht gewinnen, Totenbeschwörer. Unser Mut wankt nie. Jetzt braucht es mehr als Mut, um euch zu retten. Mein Paragon, ihr seid nicht allein. Ah, genau das richtige Gefäß. Für die Archon! Für die Bastion! Was macht ihr mit mir? Nein! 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 WTF! Tanikos! Ich habe euch perfektioniert! Jetzt dient mir mit dem Tod unserer Feinde! Ja, Meister. WTF! WTF! 60.000, ja, let's go. Wir müssen ihn töten. Schweren Herzens hat er uns geholfen gemacht und da, aber sie haben ihn einfach in einen Untoten verwandelt. Oh Mann! Wieso immer die Guten? Was hat euch in diesen Wahnsinn getrieben? Immer die Guten! So nicht fair. Ich gehe noch ein bisschen mehr auf Abstand. Ihr Kyrianer seid mitschuldig an diesem defekten Zyklus. Die Bastion nicht ist solange Anima-Verschwendung. Ich habe kein Seid Ziel. ihr das nächste Opfer? Haben wir gerade so ein kleines Würmchen noch angegriffen, während wir am Erledigen sind. Oh, let's go. Wir haben es fast geschafft. Wir befreien deine Seele. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Ich habe versagt. Entkommt aus der nekrotischen Schmeise. Dafür werdet ihr Ja. büßen, Nekromant. Wie? Also kommt. Hä? Wenn ihr euch traut. Ja, wie komme ich jetzt da raus? Lasst Tod auf sie regnen. Sie Let's go, dürfen sich einmal raus. nicht einmischen. Fremdling, wir müssen hier weg. Das Ja, das ist mir klar bis gewesen. ihr Verstärkung geholt habt. Artemide wird der Archon berichten. Wir müssen nach Oribos zurück und sie über Maldraxxus Verrat informieren. Maldraxxus, warte mal schnell. Maldraxxus? Mir, das ist passiert, wird jetzt grad, das Gebiet greift jetzt gerade das an. Sehe ich das richtig? Quiz beenden. Informiert Tolaro in Oribos über den maldraxxischen Angriff auf der Bastion. Das machen wir doch liebend gern. Hat mein Bruder euch geschickt? Besiegt am Wir Ort und müssen den Enternet sofort Troll, nach den Oribos Eisbinder in der nekrotischen Schneise, empfohlene Spieleranzahl Meine Leute 5. werden Das wird sicher wahrscheinlich unsere Armeen für den Gegenschlag vorbereiten, sobald eine Quest sein Artemide Bescheid gibt. für das Dungeon, jawohl. Das wird da Wir sein. sehen Aber uns Leute, dort. Passt auf euch auf. Ich passe auf mich auf, passt auf dich auch auf. Ich persönlich würde sagen, in dieser Folge haben wir ziemlich viel erreicht. Ich würde sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge und schauen uns an, was als nächstes passiert mit dem huere Maldraxxus, dass die ja einfach plötzlich Bastion angreift. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Bis in der nächsten Folge und ciao!